Und somit grüß dich zurück zu Tomb Raider. Wir werden heute ein bisschen jagen gehen. Da unten war ja gestern, da hab ich einen brutalen Cut gemacht. Da ist ja ein Mensch gehängt mit einem Bogen. Oh Gott, armer Kerl. Moment, den Bogen kann ich brauchen. Richtig. Und wegen mehr machen wir das nicht. Warte mal. Oh. Da ist nix. Es ist eigentlich, warte mal, wie ist denn das gegangen? Da oben, genau. Ohne Waffe kann ich nicht jagen. Lara, du. Ich brauche eine Waffe. Ich schaff das. Mal sehen, ob das Ding noch funktioniert. Erinner dich an das, was du von Roth gelernt hast. Du kannst die beste Form und Technik der Welt haben, aber ohne Konzentration ist das nutzlos. Der Schlüssel für jede Waffe ist Konzentration. Ja, hast gehört, wie's Nick Valentine gesagt hat. Konzentration. Dieser Hunger. Ich muss etwas zu essen finden. Das wart a bissel, Mädchen. So schnell geht's nicht, so schnell geht's nicht vor die Hund. Ah, das ist schlau. Das ist schlau wie Schlumberger. Jetzt nur mal schauen. Wo ist hier ein Tier? Wo ist hier ein Tier? Wo geht's hier zum Bier? Also Bier trinkt sie wahrscheinlich keins, gell? Ich glaub, da müssen wir runter. Heute sind wir auf der Jagd mit unserer kleinen geilen Magd aus. Das ist immer wie in The Long Dark, weißt du? Ein bissel anschleichen und schauen, ob's funktioniert. Okay, das funktioniert. Aber mitnehmen kannst das nicht, gell? Nein. Das kann sie einstecken, die Gute. Na gut. Aber wo? Ah, da. Sicher. Jetzt hab ich's doppelt gemoppelt, weißt? Jetzt hammer's beinanner. Endlich! Es is schon Zeit. Entschuldige. Okay, zurück zum Lager. Mehr brauchst net, oder was? Lara, du wirst nicht immer moderne Geräte haben, die dir sagen, wo du bist. Wenn du lernst, Landschaft und Sterne zu lesen, findest du immer nach Hause zurück. Na, heast, ich kenn ihr Vergangenheits-Lara, also die alte Lara, net die junge. Aber es is, ja. Da müssen wir hin. Ich muss mich ab und zu ein bissel orientieren, weißt du, wie das is mit dem Alter. Da fangt das Hirn auch schon an zum Verwelken. Schlimmer noch wie Rosen. So, da. Verwenden Sie Fähigkeitspunkte, um im Fähigkeitenmenü Ihre Fähigkeiten auszubauen. Das war ein Satz mit X, gell? Weiter. Tierische Instinkte. Halten Sie die Augen offen, um schwer zu findende Tiere und Nahrungsquellen aufzuspüren. Überlebenskunst. Sammeln Sie zusätzliche Belohnungen, bla bla bla, Lebensmitteltruhen, okay. Durchsuchen Sie Kisten und Truhen sorgfältig, um zusätzliches Bergungsgut zu erhalten. Jäger. Munitionskapazität, Gewichtheber, erfahrener Mörder. Schalten Sie Ihre Feinde mit Finesse aus, um größere Belohnungen zu erhalten. Ach so, das kann ich nur so machen. Okay. Jäger, Überleben. Verbessertes Bergen, Überlebenskunst. Ich weiß halt net, was sich da auszahlen tät, ehrlich gesagt. Überleben, Knochensammler, Pfeile wiederfinden, verbessertes Bergen. Was hammer denn bei Jäger? Sicherer Schuss. Munitionskapazität. Naja, keine Ahnung. Tierische Instinkte. Überlebenskunst. Sammeln Sie zusätzliche Belohnungen. Wir nehmen einmal das. Genau. Achso, das war Base. Gut. Hier spricht Conrad Roth, Kapitän der Endurance. Wir sind Schiffbrüchige auf einer Insel im Drachendreieck. Roth! Lara! Du lebst! Ganz ruhig. Bist du okay? Was ist passiert? Ich war erst am Strand und dann bin ich in irgend so einer Höhle aufgewacht. Da war ein irrer Mann, Roth. Und eine Leiche. Oh Gott. Wo bist du jetzt, Lara? In Sicherheit? Es war alles so schrecklich. Es ist meine Schuld. Es ist alles meine Schuld. Lara, hör mir zu. Ich hab SOS von der Endurance gefunkt, bevor ich von Bord ging. Hoffentlich hat's jemand empfangen. Ich hab mit den anderen gesprochen. Wir sammeln uns auf meiner Position. Bitte komm und hol mich. Ich muss hier bleiben. Du schaffst das, Lara. Erinnerst du das Klettern am Snowdon? Du hast gesagt, dass der Trick darin besteht, immer in Bewegung zu bleiben. Bewegung zu bleiben. Finde einen Weg den Berg rauf, durch die alten Ruinen. Und lass das Funkgerät an. Okay. Finden Sie einen Weg aus dem Lager. Das is so ziemlich das Dümmste. Nein, lass ma das. Lass ma das. Musik. Ich will über den Punkt gar net reden, weil der ziemlich dämlich is. Aber wir werden das Abenteuer einfach mal weitermachen. Oh, da ist eine Tür, die ist offen. Hallo? Ist jemand hier? Das beschreibt ungefähr meine Willkür mit dummen Sprüchen. Die kommen auch immer so willkürlich, weißt? Sag. Vielleicht ja hier lang. Verdammt. Was sind das für Zeichen? Das kann ich schon sagen, das ist die Railroad. Drum is er der Nick Valentine da. Ach, Mädchen. Und wegen dem musst in a Cut, in a Zwischensequenz wechseln, Spiel. Schlimm is das. Was mache ich bloß? Du watest durch Wasser, durch Brackwasser. Abwaschwasser für deinen letzten Kaffee, den du genießen darfst. Irgendwann. Oh Gott. Das ist verrückt. Diese traditionelle Noh-Maske stellt eine hasserfüllte Frau in der Gestalt eines Dämons dar. Ja, ja, wenn du das da absetzen kannst, war ich glücklicher, Mädchen. Dir sag ich's. Die Artefakte, was ma finden, die finden ma und den Rest lassen ma. Ich will mich da eigentlich rein nur auf das Aufstemmen. Ich will mich da eigentlich rein nur auf die Geschichte konzentrieren. Ah, warte mal. Is heiß, gell? Erst gestern hast du gesudert, dir is kalt und jetzt, wo's ein bissel warm wird, au, heiß. Verlassen Sie den Bunker. Ja, ich muss das wieder üben, was der Quicktime-Events. Ich muss mich in der Zeit 30 Jahre zurückporten. Aus. Aber da will ich trotzdem reinschauen. Okay. Ja, mein Schatz. Okay, okay, ja. Du darfst gern weiter okay sagen. Ich hab nix dagegen. Wenn es dich glücklich macht. Bam, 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 bam. Sam? Sie müssen dem Pfad folgen. Man muss klettern. Hast du gehört? Ja. Wir haben ein Feuer. Such den Rauch. Wir sind unterwegs. Lara, da bist du ja. Sam, Gott sei Dank. Überraschung. Schon okay. Er ist in Ordnung. Oh, ich wollte Sie nicht erschrecken. Irgendwann wird hier wohl jeder etwas nervös. Wir haben mit Ihrer Crew gesprochen. Sie sind unterwegs. Er hat meinen Fuß verbunden. Ach, das war doch das Mindeste. Meine Manieren, entschuldigen Sie. Ich bin Mathias. Ich bin übrigens Lehrer. Das alles hier ist nichts für mich. Ich bin viel zu ängstlich. Süße, du siehst erledigt aus. Setz dich. Ja. Sam hat mir gerade von der Sonnenkönigin erzählt. Genau, Himiko. Können Sie mehr erzählen? Ich bin fasziniert. Na ja, ob Sie es glauben oder nicht, einige tausend Jahre zurück war Königin Himiko so was wie die Chefin von Japan. Sie liebt diese Geschichte. Himiko war bewundernswert, geheimnisvoll, aber auch rücksichtslos und wirklich mächtig. Die Legende sagt, sie hatte schamanische Kräfte. Und an dieser Stelle steig ich immer aus. Aber in jedem Mythos steckt etwas Wahrheit. Sie kommandierte eine Armee von Samurai-Kriegern, ihre prachtvolle Sturmwache. Sie ritten im Wind in das Schlachtfeld und vernichteten all ihre Feinde. Es heißt, die Sonne gehorchte Himikos Kommando und sie regierte alles, wohin ihre Strahlen gelangten, von den Bergen bis zum Meer und darüber hinaus. Was ist aus ihr geworden? Sam? Mathias? Sam! Sam! Scheiße! Sam! Oh je. Ich kenne dieses Teilstück noch und ich mochte es noch nie. Na, wo san se? Wo ist Nummer 3? Hier drüben! Reyes! Lara ist hier! Lass los! Alles gut, mein kleiner Vogel? Bin ich froh, euch zu sehen. Ist Sam bei euch? Sie war bei dir. Sie war hier. Mit diesem Mann, Mathias. Dann bin ich eingeschlafen. Und als ich wach wurde, waren sie weg. Ihr Ladies solltet euch nicht absetzen. Wir müssen sie finden. Warte, warte, was ist mit Roth? Okay, aufteilen. Einer von uns geht mit Lara zu Roth, der Rest macht sich auf die Suche nach Sam. Ich geh mit dir. Nein, ich mach's. Sie können damit umgehen? Es ist eine Weile her. Es fällt mir wieder ein. Also zu Roth. Wir werden Sam und diesen Mathias kriegen. Du bist okay? Ja, ich muss mich nur mal kurz ausruhen. Ja. Ja, am besten bleibst du hier. Ich seh mich mal um. Okay. Nicht so schlimm. Nicht so schlimm? Na ja, gut, Mädchen, wenn du meinst, dass es net so schlimm war, dann, das freut mich wirklich.